Ein Vorteil hat der 1. April aber: Ich habe mir gesagt, falls alles abverheit, kann ich im Nachhinein immer noch sagen: April, April. Ein Freund von mir kann heute leider nicht hier anwesend sein. Er hat mir seinen Grund genannt. Falls es heute um 19.30 Uhr angefangen hätte, wäre er gekommen. Aber 1931 war ihm eindeutig spät gewesen. Er muss um die Zeit schon schlöfeln. Das finde ich sowieso ein sehr lustiges Wort, schlöfeln. Auf Berndeutsch bedeutet schlöfeln aber etwas ganz anderes. Schlöfeln meint dort Schlittschuhe laufen. Bist heute schon schlöfeln bedeutet in Bern also etwas ganz anderes als in der Rest der Schweiz. Der Berner Dialekt ist sowieso lustig. Sie verändern auch häufig Vornamen. Bei Männern hängen sie normalerweise einfach ein U an Vornamen an. Aus dem Stefan wird der Steffu. Aus dem Pascal der Pascu. Aus dem Michael wird der Michu. Wenn ich das amigs höre, mache ich auch ein U, aber ein anderes U. Wir tun das nämlich so. Aber was wird eigentlich aus dem Nick? Nicht Niku, sondern Kleusu. Das Abändern der Vornamen wird in Bern nicht nur bei den Männern angewandt, sondern auch bei den Frauen. Der weibliche Vorname Aurora finde ich persönlich sehr schön. Aurora bedeutet die Morgenröte. Berner machen daraus Röhrle. Das tönt doch wie ein Abwasserrohr. Mit meinen Arbeitskolleginnen habe ich einen WhatsApp-Chat. Kürzlich hat mich eine von ihnen gefragt: „Hat jemand meinen Schlauchschal gesehen?“ Ich so: „Das Wort habe ich noch nie gehört. Was ist das, ein Schlauchschal?“ Dem Gelächter, LOL, Smiley. Ein Schlauchschal ist das, was ich immer trage. Ein Schlauchschal. Und so ein Schlauch ist, wo man anlegen kann. Ich bin Jahrgang 1986, das heißt jetzt 37 Jahre alt, gleich 38. Früher hat man ja gesagt, man wächst bis etwa 25, aber ich wachse immer noch. Vor allem mein Bauch oder meine Stirn zum Beispiel. Früher hatte ich knackige Wädli, jetzt knackige Knie. Hauptsache knackig. Vor einem Jahr haben meine Frau Christina und ich beschlossen, für ein Wochenende in den Schwarzwald zu fahren, um zu kuren, wie wir dem sagen im Wellnessen. Christina hat gesagt: „Michael, mach dir keine Sorgen, alles dabei, Hyundai, ich habe für uns beide gepackt.“ Sind wir angekommen im Schwarzwald, hat sich herausgestellt, leider hat sie meinen Rasierapparat vergessen. Seither habe ich den Bart. Danke, Christina. Ich bin ja Pfarrer und Theologe. Als Student habe ich amigs gesagt, ich studiere Theologie. Das hat dann amigs auch zu Verwechslungen geführt. Und die gängigste Rückfrage hat gelautet: „Was studierst du? Geologie?“ Als Theologe hat man auch ab und zu mit Biologie zu tun. In der Kirchengemeinde habe ich eben auf die harte Tour müssen erfahren, dass der Baum Eibe giftig ist und dass wir aus der Eibe nicht sollten Adventskranz basteln für Kinder und ihnen das als Geschenk mitgeben. Auch wenn ich unterdessen sage, dass ich nicht nur Theologe, sondern auch Pfarrer bin, gibt es lustige Verwechslungen. Wenn mich jemand nach meinem Beruf fragt, dann tue ich amigs antworten, ich bin Pfarrer. Dann lautet oft die Rückfrage: „Was? Fahrer? Wohin fahrst du denn? Was transportierst du?“ Ich darf auch ab und zu in einer Regionalzeitung ein Wort zum Sonntag schreiben. Das erscheint aber amigs nicht am Sonntag, sondern am Donnerstag. Aber es soll gelten. Das ist ein kurzer Text, der soll auf den Sonntag einstimmen. Manchmal schreibe ich ein Gedicht, manchmal suche ich eine lustige Schlagzeile. An diesen Ostern habe ich einen Artikel geschrieben, der geheissen hat: „Bist du ein Angsthase oder ein Osterhase?“ Dann habe ich den weitergeleitet an ein paar Mitglieder der Kirchengemeinde. Gestern habe ich noch erfahren, ein deutscher Pfarrer hat aus dem gerade seine Osterpredigt gemacht und auf Facebook einen Dank gesagt. Jemand von der Kirchengemeinde hat mir dann geantwortet und gesagt: „Michael, ich bin weder ein Angsthas noch ein Osterhas, sondern ein Schokihas.“ Ich sage immer, denn du bist, was du isst. Vor 30 Jahren haben wir Ostern amigs bei unseren Grosseltern gefeiert, meine Geschwister und ich. Mein Opa hat dann amigs meinen Brüder und mir einen Schokihas geschenkt. Einmal hat mein Opa dann meinen Brüder gefragt: „Darf ich da mal die Ohren von dem Schoki-Osterhas essen?“ Dann hat mein Bruder als kleiner Bub gesagt: „Nein, die habe ich dann kaum am liebsten.“ Kürzlich bin ich ins Altersheim gegangen für einen Gottesdienst. Amigs am Donnerstagmorgen mache ich dort Gottesdienst im Altersheim. Nach der Predigt ist eine betagte Frau auf mich zugekommen und hat gesagt, sie sollten sich amig strahlen vor dem Gottesdienst. Da habe ich ihr gesagt: „Aber das habe ich doch gemacht.“ Hat sie geantwortet, sie sieht trotzdem aus wie ein Güppel. Ab und zu nehme ich auch einen normalen Gottesdienst hier auf als für das Internetradio. Ich bin angefragt worden: „Machst du einen Gottesdienst, den wir können im Radio übertragen?“ Ich habe gesagt: „Ja, mache ich, kein Problem.“ Dann bin ich aber amigs ein bisschen aufgeregter als normal, weil ich es besonders gut mache, weil ich mich nicht versprechen will, weil ich weiss, dass es ja aufgezeichnet wird und dass viele Hörerinnen und Hörer das nachher hören, daheim. Bei einem solchen Internet-Radio-Gottesdienst haben Gottesdienstbesucher ein Lied gesungen, das überhaupt nicht zum Thema gepasst hat. Ich habe gedacht: „Was ist echt der Grund dafür?“ Es hat sich dann herausgestellt, es gibt zwei Lieder mit dem genau gleichen Titel. „Liebster Jesus, wir sind hier.“ Eins ist ein normales Lied und das andere ist ein Tauflied. Problem: Es war ein Gottesdienst ohne Taufe. Bei einem Gottesdienst sammelt man ja Geld für einen guten Zweck. Vor einigen Jahren habe ich bei den Mitteilungen eine Kollekte angesagt. Das Geld, das wir heute sammeln, ist für diesen und diesen Zweck. Genau in dem Moment ist einem Besucher vom Gottesdienst ein Zweifränkler auf den Kirchenboden gefallen und es hat das typische Geräusch gemacht vom Aufschlag mit der Münze. Bing! Dann habe ich gesagt: „Ich höre schon, der Rubel rollt. Wir machen heute aber einen Papiersammlung.“ Wie viele sicher wissen, ist es ein Hobby von mir, mit meinem roten E-Bike rumzufahren. Das ist ein Ausgleich für mich, macht mir Spass und haltet mich fit. Knackende Knie und Wädli, je nachdem. Dabei grüsse ich amigs alle grüssen, die ich sehe, und sage: „Hallo, hallo“, weil ich höflich sein. Kürzlich bin ich durch Tiefental gefahren und habe eine Spaziergängerin gegrüßt mit diesen Worten: „Hallo.“ Sie ist zutiefst verschrocken und hat gerufen: „Oh mein Gott!“ Ich so: „Nein, nur der Pfarrer.“ Ein anderes Mal bin ich in Dürrenäsch in der Dämmerung rumgefahren. Plötzlich habe ich gehört, dass ein Hund auf mich zugerannt ist und laut gebellt hat. Dann bin ich vor Schreck fast vom Velo gefallen. Ausgleichende Gerechtigkeit. An dieser Stelle eine ernste Warnung für alle Hündeler. Momentan gibt es giftige Blaualgen im Hallwilersee, die für Hunde tödlich können sein, wenn sie Wasser mit diesen Blaualgen trinken. Das ist ein Artikel von der AZ. Was viele vielleicht noch nicht wissen: Ich bin nicht nur ein grosser Tierfreund, sondern auch Menschenfreund und Pflanzenfreund. Auch wenn ich ein bisschen Angst habe vor grossen Hunden. Besonders wenn sie so an mich raufgumpen. Aber Achtung, in anderen Ländern ist denn ein Hotdog, ein heißer Hund, etwas anderes als bei uns. Auch in Dürrenäsch gibt es lustige Situationen. Kürzlich ist ein Banner gehangen über die Pferdemetzgerei Dürrenäsch mit dem bekannten Spruch: „Gestern noch geritten, heute schon mit Fritten.“ Man hat eine Umfrage gestartet. Die meisten Kunden haben diesen Spruch sympathisch gefunden. Das Plakat hat aber trotzdem Protest ausgelöst von der Pferdezuchtgenossenschaft Aargau, von Tierfreunden, Tierschützer. Der Banner hat nach wenigen Tagen schon wieder müssen entfernt werden. Wegen dem muss ich den Spruch jetzt ergänzen. Gestern noch geritten, heute schon mit Fritten, morgen wird gestritten. Ich kenne ein Ehepaar, das 70 Jahre lang verheiratet war. Sie haben mir gesagt, wir haben noch nie Streit gehabt. Als Seelsorger habe ich gedacht, das ist auch ein bisschen speziell. Ich frage mal nach: Haben die noch nie Streit gehabt? Sie haben mir geantwortet, nein, wir haben noch nie Streit gehabt, nur heftige Meinungsverschiedenheiten. Auch in der Kirchengemeinde entstehen oft lustige Situationen und Situationskomik. Am vergangenen Mitarbeiter-Dankesessen haben wir keine Mitarbeiter gegessen, sondern haben ihnen Danke gesagt für ihren Einsatz, den sie im vergangenen Jahr geleistet haben. Während dem Mitarbeiter-Dankesessen habe ich meiner Frau Christina einen Kuss auf ihre Backe gegeben. Dann hat eine Frau ihren Kopf neben uns gestreckt und hat gesagt, ja, ihr zwei wieder. Wie in jeder normalen Ehe geht auch bei der Christina und mir nicht alles rund und auch unser Leben besteht nicht nur aus Schoki-Essen. Manchmal bin auch ich hässig auf Christina. Dann sage ich, ich schiesse dich jetzt gleich auf den Mond. Dann antwortet sie, aber gell, du kommst mit. Vielleicht ist die Situation ja auch umgekehrt. Das lasse ich jetzt bewusst offen. Christina und ich, wir haben ganz klare Rollenteilung. Traditionell. Ich habe die Hose an in unserer Beziehung. Aber Christina sagt, welche. Weil sie den besseren Farbgeschmack hat. Es ist ja spannend, heutzutage Kinder zu fragen, was sie später mal werden wollen. Früher wollte ich sogar 4 Berufe gleichzeitig ausüben. Astronaut im Frühling, Kranfahrer im Sommer, Pilot im Herbst und Müllmann im Winter. Wenn man heute Kinder fragt, welchen Beruf sie später ausüben wollen, kommt man Antworten über wie zum Beispiel, ich will Influencerin werden oder Influencer, die Online-Videos machen. Was auch interessant ist, viele Frauen heutzutage wünschen sich wieder die traditionelle Rolleneinteilung und sie wollen wieder Hausfrau und Mutter sein. Also ich persönlich kann mir das gar nicht vorstellen, Hausmann zu sein. Eher Haustier. Meine Frau füttert und streichelt mich. In den vergangenen Herbstferien ist ein lang gehegter Wunsch von der Christina endlich in Erfüllung gegangen. Wir haben zusammen Maroni gesammelt im Tessin. An einem Freitagabend haben wir dann die gesammelten Maroni im Hotel rösten lassen und sie dann gerade als Zvieri essen. Kleine Kinder haben dann amigs ganze Kartonschachteln voll gefüllt mit diesen gerösteten Maroni. Und dann habe ich diesen Kindern erklärt, teilen ist heilen. Aber sie haben mich nicht verstanden. Dann habe ich gedacht, vielleicht habe ich ein bisschen zu leise geredet. Es hat ja Umgebungslärm. Dann habe ich lauter geredet. Kinder, teilen ist heilen. Sie haben immer noch nicht verstanden, was ich ihnen wollte sagen. Dann habe ich noch lauter geredet. Teilen ist heilen. Dann habe ich gemerkt, dass ich mich für Kinder muss klar ausdrücken muss. Kinder, ich will auch von diesen Maroni essen. Manchmal redet man ja vom zerstreuten Professor. Manchmal bin ich wie ein zerstreuter Pfarrer. Im Dezember bin ich als Klaushöck gegangen von der Pro Senectute ins Restaurant. Das ist ein Treffen von Seniorinnen und Senioren, wobei ich auch ab und zu dabei bin. Zwar bin ich noch nicht pensioniert, aber ich wollte meine Vorfreude darauf fördern. Wenn ich das Haus verlasse, dann mache ich einen Triple-Check. Kennt ihr den auch? Schlüssel, Natel, Portemonnaie. Alles dabei, Hyundai. Dann sage ich, ja, ich bin bereit. Dann habe ich im Restaurant dem Samichlaus mein neu gelerntes Sprüchli aufgesagt. Samichlaus, du lieber Mann, darf ich auch ein Säckchen haben? Ja, er hat dann geantwortet. So bin ich happy mit meinem Samichlaus-Säckchen heimgegangen. Daheim angekommen, bin ich vor verschlossenen Türen gestanden und habe gemerkt, Christina war unterdessen ausser Haus. Dann habe ich realisiert, ich habe statt meinem Hausschlüssel nur meinen Schrankschlüssel dabei. Der Triple-Check hat voll versagt. Dann habe ich meine Nachbarin angerufen. Zum Glück hat sie noch einen Schlüssel für den Kopierraum der Kirchengemeinde. So konnte ich immerhin im Warmen warten. Am Abend von dem Tag hat es dann ein Adventsfenster gegeben. Das ist so ein Treff, wo man bei jemandem daheim eingeladen ist. Und dort hat es als Überraschung eine selber gemachte Pizza gegeben. Da konnte ich doch noch etwas zu Abend essen. An diesen Adventsfenstern passieren auch andere lustige Situationen. So habe ich zum Beispiel eine junge Mutter gesehen, die schon ein Kind hat. Sie hat einen riesigen Bauch gehabt. Dann habe ich sie gefragt, bist du wieder in Erwartung? Hat sie gesagt, nein, nur dick eingemummelt. Voll ins Fettnäpfchen gestanden. Auf Italienisch sagt man ja für schwanger sein in stato interessante, im interessanten Status sein. Aber auch falls ich diese Formulierung verwendet hätte, wäre es sicher zu Verwechslungen gekommen. Bist du im interessanten Zustand? Nein, ich habe gerade wenig los. Eigentlich könnte auch meine Frau Christina hier stehen. Sie hat einmal einem topfitten 55-jährigen Ehepaar ein Kompliment machen und hat gesagt, ihr seid auch noch recht rüstig. Einem 40-jährigen Vater mit leicht grauen Haaren hat sie gesagt, bist du der Opa vom Kind? Christina und ich, wir haben eben manchmal Mühe, das Alter von Menschen zwischen 40 und 65 Jahren einzuordnen. Ich sage dann amigs mittelalterlich, im besten Alter oder oldies but goldies. Am Mittagessen von der Pro Senectute, das einmal im Monat stattfindet, im Restaurant, hat die Leiterin gesagt, das nächste Mal spielen wir zusammen Lotto und alle sollen ein kleines Geschenk mitnehmen fürs Lotto. Dann hat ein Mann gefragt, der etwas schwerhörig war, was soll ich mitnehmen? Ein Foto? Muslime haben ja am Freitag ihr Gebet, Juden feiern am Samstag Schabbat und Christen am Sonntag den Ruhetag. Coiffeuse und Pfarrer am Montag, den Freitag. Oft treffe ich mich am Montag mit Freunden. Kürzlich wollte ich eine Freundin in Aarau treffen und habe nachgefragt, ob unser Termin noch steht für am Nachmittag. Dann hat er mir abgesagt per WhatsApp und hat geschrieben, nein, mein Grossi ist krank. Dann habe ich geschrieben, gute Besserung. Ich habe das Smiley gemacht. Ich dachte, irgendetwas stimmt nicht. Da habe ich die Nachricht noch mal genauer gelesen. Meine Grossi ist krank. Im Sinn von seiner ältesten Tochter. Ja. Kürzlich war eine sehr wichtige Sitzung gewesen, die sogenannte Gesprächssynode. Die findet nur alle 5 bis 6 Jahre statt. 200 Teilnehmerinnen und Teilnehmer haben über die Zukunft der Aargauer Landeskirche diskutiert. Am Schluss des Tages hat es eine Auswertung gegeben, bei der man können seine Meinung äußern konnte. Die Fragen haben gelautet: Wie hat dir der Tag gefallen? Was nimmst du mit? Und die Antworten haben gereicht von dankbar, hoffnungsvoll, aber auch herausgefordert. Die letzte Frage hat gelautet: Wie gehst du heim? Ich so: Mit dem Auto. Schweizer und das liebe Geld. Vor 10 Jahren habe ich als Jugendarbeiter gearbeitet im Kanton Solothurn. Nach dem ersten Gottesdienst, als ich dort dabei war, ist jemand auf mich zugekommen und hat gesagt: Du kommst ja jetzt einen Praktikumslohn über. Da habe ich entgegnet, ich würde jetzt also nicht gerade von einem Lohn reden, sondern eher von einem Sold für meinen Dienst. Mein Lieblingswitz, den wollte ich euch auch nicht vorenthalten. Der eine sagt zum anderen: Es gibt ja neue Pizzeria in unserem Dorf. Bist du dort schon gewesen? Da sagt der andere: Ja, ich war schon mal dort gewesen, aber ich werde nie mehr dort hingehen. Die Pizza dort war so grusig, ich habe mega Bauchweh davon bekommen. Und sie war erst noch viel zu klein. Kürzlich hat meine Frau einen Brief bekommen von der Regionalpolizei Lenzburg. Ich habe sofort erkannt, es ist ein Bus drin. Ich habe dann den Umschlag aufgetan. Ein kmh zu schnell. Auf Facebook gibt es ja die lustige Gruppe, die heißt: Markiere einen Kollegen, der es auch immer so hart übertreiben muss. Dann habe ich Christina schon wieder anmelden für diese Gruppe, bis ich festgestellt habe, zu dem Zeitpunkt habe ich das Auto von der Christina gefahren. In der Schweiz sind die Wölfe los. Es stellt sich die Frage, ob sie abgeschossen werden oder nicht. Einmal hat ein Organist, der nebenbei auch Jäger ist, bei uns seinen letzten Gottesdienst gehabt. Ich habe ihm dann ein Geschenk überreicht, weil er ja seinen letzten Einsatz hatte bei uns. Dann habe ich ihm das Geschenk gegeben und wollte sagen: Du bist ja Jäger und wegen dem schenke ich dir einen Landjäger. Ich habe mich aber versprochen und stattdessen gesagt: Du bist ja ein Landjäger. Nicht nur wir Menschen, sondern auch Gott hat Humor. Woran erkennen wir das? Schauen wir mal das Bild an. Gott hat alle Tiere erschaffen, auch Giraffen und Elefant. Das sind doch die zwei lustigsten Tiere. Gott hat auch alle Pflanzen geschaffen, alle Tiere und uns Menschen. Auch die Bibel ist humorvoll. Einmal habe ich einen recht unbekannten Text gelesen aus dem Alten Testament, aus dem Esra-Buch. Und dann habe ich laut lachen. Einfach so für mich am Morgen. Und der Text geht so: Da versammelten sich alle Männer von Juda und Benjamin und das ganze Volk saß auf dem Platz des Hauses Gottes, zitternd wegen der Sache und infolge der Regengüsse. Der trockene Humor. Im Alten Testament gibt es aber auch Humor an ganz bekannten Stellen. Der bekannteste Psalm lautet ja Psalm 23: Der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln. Gott ist der gute Hirt und wir sind seine Schöfli. Der Psalm geht dann weiter: Du bereitest vor mir einen Tisch. Das ist der feine biblische Humor, auch zwischen den Zielen. Der Hirt isst zusammen mit seinen Schöfli am gleichen Tisch. Zusätzlich stellt sich auch die Frage: Bist du ein Optimist oder ein Pessimist? Der Pessimist sagt ja, das Glas ist halb leer. Der Optimist sagt, das Glas ist halb voll. Der Realist sagt, es ist halb Wasser, halb Luft. Jetzt der König David, dem sagt man auch der Psalmist in der Bibel. Der Psalmist sagt, mein Becher fließt über. So geht das. Der Psalm geht so weiter. Humor taucht auch im Neuen Testament auf. Einerseits hat Jesus lustige Begriffe Verwendet auch lustige Vergleiche, um die Liebe von Gott zu uns zu erklären. Er hat einmal davon geredet, von einem Kamel. Schon nur ein Kamel ist doch ein lustiges Tier. Ein Kamel, das durchs Nadelöhr durchgeht. Und er hat auch gesagt, wir sollen unsere eigene Gerechtigkeit nicht rausposaunen. Es ist einmal eine Geschichte gegeben, die auch ein bisschen Galgenhumor ist, die ich euch nicht vorenthalten will. Der Apostel Paulus war einmal im Gefängnis, gefesselt vor dem König Agrippa. Und wegen seinem Glauben an Jesus war er gefangen gewesen. Und dann hat er dem König erklärt, wer Jesus ist. Und ganz am Schluss von dieser Predigt hat der Paulus dann gesagt: „Ich wünsche mir, dass du über kurz oder lang auch so bist wie ich, nämlich Christ, einfach ohne meine Fesseln.“ Humor taucht auch in der Kirchengeschichte auf. Der Aurelius Augustinus war ein bekannter Kirchenvater, der von 354 bis 430 nach Christus gelebt hat. Mein Lieblingszitat von ihm fasst treffend zusammen, was ein Pfarrer soll machen. Dafür hat der Augustin viele Aussagen aus der Bibel zusammengefasst. Das ist hier die Liste. Augustin sagt: Unruhestifter zurechtweisen, Kleinmütige trösten, sich der Schwachen annehmen, Gegner widerlegen, sich vor Nachstellern hüten, Ungebildete lehren, Träge wachrütteln, Händelsucher, also Streitende, zurückhalten, Eingebildeten den rechten Platz anweisen, Streitende besänftigen, Armen helfen, Unterdrückte befreien, Gute ermutigen, Böse ertragen. Schaut mal die ganze Liste. Aber das Zitat geht noch weiter. Und ach, alle lieben. Vor 2 Jahren ist in unserem Bezirk Kulm einmal ein neuer Pfarrer in sein Amt eingesetzt worden. Beim anschliessenden Apéro hat es Grußbotschaften gegeben und er hat viele Glückwünsche von Ehrengästen bekommen, wie zum Beispiel Gemeindepräsidenten. Und aus meiner Sicht ist alles so ein bisschen seriös und ernst und trocken gewesen. Und ich habe ihm auch das Zitat weitergegeben, habe ich ihm zugesprochen, zu meiner Ermutigen. Da habe ich aber gedacht, ja, warte mal, die Liste, die ist so lang, die könnte einem ja gerade erschlagen. Wegen dem habe ich es dann ergänzt und gesagt: „Lass dich drücken.“ Auch an der Universität habe ich ein lustiges Erlebnis gemacht, weil ich im Laufe von meinem Leben an mehreren Universitäten studiert habe, darf ich das folgende Erlebnis jetzt auch schildern, ohne Nennung von Namen. Die Universität hat einen neuen Ethikprofessor bekommen. Dann ist er aufs WC gegangen. Er ist aus dem WC rausgekommen und ich wollte mich ihm vorstellen. Dann hat er mir mit seinen ungewaschenen Händen die Hände geben. Habe ich ihm gesagt, ich kann ihm leider die Hand nicht geben. Das wäre ethisch nicht korrekt. Früher bin ich gerne mit einem guten Freund an die Bond Night gegangen, in Wolle. Man legt sich schön an, entweder als Bond-Girl oder als James Bond oder gar als Bösewicht. Natürlich gehört auch ein Wodka Martini dazu, geschüttelt, nicht gerührt. Nach der Corona-Pause hat jetzt ein neuer Verein an einem neuen Ort die Bond Night wieder organisiert. Ich habe mich so darauf gefreut, mit der Christina das erste Mal dort hinzugehen. Dann habe ich an der Bar, so haben wir ausgesehen, dann haben wir an der Bar einen Martini bestellt. Ich konnte ihn aber nicht geniessen. Dann habe ich mich beim Barkeeper beschwert. Sie, aber ist der Martini noch frisch oder ist der schon abgelaufen? Dann hat er nachgeschaut auf der Flasche. Der ist noch ganz frisch. Dann hat sich herausgestellt, dass es zwei Arten von Martini gibt. Der trockene Extra 3 mit 18% und der süßere Bianco mit 15%. Wieder etwas gelernt. Ganz anderer Geschmack. Der eine ist wie Essig. In unserer Küche hängt ein Schild mit der Botschaft: Manchmal sollte man sich mehr Spaghetti als Sorgen machen. Auch in der Kirchengemeinde kann man es natürlich nicht allen Leuten recht machen. Ein paar tun halt manchmal auch ein bisschen motzen und so. Manchmal denke ich,